lassen wir uns bewegen und bewegen wir uns ein bisschen. Schauen wir, dass wir das Thema oder das Phänomen Bewegung erst einmal auf eine ganz grundlegende Weise erleben und durchdringen. Und hierfür lade ich euch ein, einen Stift und ein Blatt Papier herzuholen. Das kann irgendein Stift sein, ganz egal welcher. Das kann ein Buntstift sein, ein Kugelschreiber, ein Faserschreiber oder auch eine Wachskreide. Irgendetwas, was Linien ziehen kann. Ja, und auch eine Farbe, auf die ihr gerade Appetit habt. Malappetit. Dann sitzt erstmal vor eurem Blatt, ohne etwas zu tun auf dem Blatt. Einfach nur vor eurem Blatt sitzen, entspannt und auch ein Stück neugierig wahrscheinlich, und nehmt euren Stift oder eure Kreide in die Hand. Ja, ihr könnt die Hand aussuchen, links, rechts, worauf ihr gerade Lust habt, und ihr setzt den Stift einfach nur aufs Papier, noch nicht zeichnen, nur aufsetzen. Nur aufsetzen und ganz still halten. Und jetzt spürt mal, ihr seid ganz still und es geschieht nichts auf dem Papier. Und dennoch spürt ihr, dass in euch Bewegung ist. Ja, ihr spürt euren Herzschlag. Vielleicht spürt ihr auch ein Stück Aufregung auf das, was kommt. Und ihr spürt euren Atem und vielleicht auch ein leichtes Zittern oder Schwingen, eine kaum sichtbare Bewegung in eurem Körper. Ihr spürt, wie eure Augen sich öffnen und schließen, ja, wie ihr blinzelt. Und ihr sitzt ansonsten ganz still. Es geschieht noch nichts auf dem Papier. Keine Bewegung. Aber in euch drin ist schon mächtig Bewegung. Ja, Ideen kommen vielleicht oder Fragen, was werde ich zeichnen? Oder wenn ihr einen aufregenden Tag hattet, ja, vielleicht kreisen da noch so ein paar Gedanken um bestimmte Erlebnisse. Und ihr seid noch scheinbar bewegungslos auf dem Papier. Und jetzt erleben wir gemeinsam den magischen Moment aller Momente. Ihr setzt euch in Bewegung und ihr bewegt euer Material über das Blatt. Ganz langsam. Ganz langsam und ganz in Ruhe, in irgendeine Richtung eurer Wahl. Ihr bewegt den Stift. Ihr bewegt die Kreide. Und ihr haltet den Stift die ganze Zeit auf dem Papier. Nicht absetzen, den Kontakt halten und ihr bewegt euch. Ja, ihr setzt euch in Bewegung. Und was passiert, wenn wir uns in Bewegung setzen? Wir hinterlassen Spuren. Wir hinterlassen Spuren auf dem Papier in Form einer Linie, die unser Stift zeichnet. Und wir hinterlassen Spuren im Leben. Sobald wir uns bewegen, hinterlassen wir Spuren. Und ihr zieht die Linie immer weiter auf dem Papier. Und ihr spürt, wie ihr euch bewegt durch die Macht eurer Entscheidung. Wir begegnen auf dem Papier unseren Mustern. Und dann ist es an uns, uns zu bewegen und uns über diese alten Muster hinaus zu bewegen, indem wir neue Bewegungen einladen in unseren kreativen Prozess, Impulse aufgreifen, neue Bewegungen ausführen und dadurch unseren Bewegungsradius erweitern und unser Bewegungsspektrum auch erweitern und vertiefen, vervielfältigen. Ja, so ist es in allem, was wir tun und was wir leben. Es ist in unserer Sprache so. Ja, wir haben vielleicht ein gewisses Spektrum an Worten in einem gewissen Alter und dann lernen wir dazu. Wir lesen, wir hören andere Worte, wir erfinden vielleicht auch eigene Worte und so erweitert sich unser Spektrum und das Gleiche geschieht auf dem Papier. Ja, wenn wir anfangen zu malen, dann können wir einfach ein gewisses Maß an Dingen malen
Das gelingt uns immer besser und irgendwann haben wir Lust, noch was dazu zu lernen. Und wir schauen, was gibt's denn eigentlich noch so? Ja, wir lassen uns inspirieren von anderen Kreativen, wir probieren Dinge aus, wir bewegen uns während des Malens und dadurch entstehen auch neue Muster und Formen und auf diese Weise erweitern wir uns. Die Liebe malt immer mit. Das bedeutet, wir sind liebevoll und auch förderlich mit uns. Wenn wir merken, wir hängen noch fest in etwas, dann ermutigen wir uns dazu, was Neues auszuprobieren und dann schauen wir, wie wir uns erweitern. Und wir geben der Sache Zeit. Wir können uns nicht von jetzt auf gleich total verändern. Die Dinge brauchen ihre Zeit. Wir müssen diese Bewegung auch erstmal zulassen und erleben. Ja, Bewegung geschieht in Raum und Zeit. Wenn wir uns bewegen im Raum, dann bewegen wir uns immer von einem Punkt auf den anderen zu. Ja, von Punkt A nach Punkt B. Und diese Bewegung erfolgt in einem bestimmten Zeitraum. Und diese Zeit müssen wir uns geben. Und da ist es gut, wenn wir liebevoll und förderlich mit uns umgehen. Wenn wir uns ermutigen, uns zu bewegen, ja, und uns auch immer wieder dazu auffordern, wenn wir dazu neigen, stillzustehen und wieder einzuschlafen, dann brauchen wir dieses Ermutigen und auch dieses Wachrütteln, ja, dieses liebevolle Wachrütteln. Und gleichzeitig bringen wir Verständnis auf dafür, dass die Dinge ihre Zeit brauchen und Mitgefühl. Gerade auch wenn wir durch irgendwelche Umstände Schwierigkeiten damit haben, uns zu bewegen. Ja, vielleicht haben wir Dinge erlebt, die uns furchtbar erschreckt oder verstört haben. Und wir neigen dazu, uns lieber gar nicht zu bewegen, aus Angst davor, dass die Bewegung dazu führen könnte, dass alles noch erschreckender wird als vorher. Dann brauchen wir erst recht ganz viel Verständnis und Zuneigung und Mitgefühl von uns selber, um uns aus dieser Position heraus zu lieben. Ja, wir sind keine Maschinen, wir sind Menschen mit einer Geschichte. Und diese Geschichte gilt es zu respektieren und dennoch ist unsere Geschichte kein Grund, uns nicht weiter zu bewegen. Also bewegen wir uns in dem Maße, wie es für uns wirklich förderlich ist. Ja, der eine macht große Schritte in wenig Zeit und der andere macht jeden Tag einen winzigen Schritt. Und beide bewegen sich in ihrem heilsamen Tempo. Gut, habt ihr Lust auf noch ein weiteres Abenteuer auf dem Papier? Also wir beginnen erstmal mit dem